Das geht nicht, du hast den zuwilligen... Da ist auch das Augenloch! Ja, willkommen! Hallo, ich bin jetzt hier! Wo ist das Loch? Siehst du jetzt dreckig vom Schlüssel? Wenn du das Loch nicht findest, hätt ich von dir ja nicht. Einfach noch das Loch! Das ist das schwule Loch! Das ist da, wo es dreckig ist, wo das Schlüssel war! Es tut mir ja leid! Du bist auch zu klein! Ich kann nicht noch aufwanden! Du musst auch loslassen, damit was rauskommen kann! Und eine Runde zu tun! Hallo! Guck mal, der Kimi! Das war's auch gut, ne? Ich kann das alle nicht! Guck mal, ich hab mir so einen Club verloren und danach war mir so schwindelig! Kannst du das auch mal aufrufen? Hallo, ich bin die Franzi und heute bin ich mit der Kimi hier! Ich bin nicht alleine! Ich bin so geil! Nein! Für meinen Namen hat es aber nicht gereicht! Jetzt kommt die Rezi! Ja, ich guck das auch noch! Ich guck das auch noch! Mir ist kalt! Soll ich dir Bescheid sagen? Ah! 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 Nein! Jetzt können das alle nicht! Das Loch ist so klein! Nein! Bei mir geht's doch auch! Du musst einfach länger dran halten und dann stoppen! Lass doch mal los, dass du mal rauskommst! Dann ist ja der Ball raus! Ich ziege mal! Wenn ich Ding aber... Ich ziege mal! Ich ziege mal! Dann lasst ihr dann immer auch schwindelig, wenn man zu viel nimmt! Lass doch mal los! Der geht so schnell nicht leer! Lass alles raus! Noch noch noch! Hallo! Hallo! Geht nicht! Nein! Geht nicht! Habe ich noch mal! Da ist ja noch! Der sagt auch von Schulern, als er getanzt hat! Das soll! Gestern ja! Das ist wohl der Scherz drin! Das ist nicht gestern! Sie sieht eigentlich nicht die Schule ausgestern! Ihr müsst mal richtig loslassen! Soll das immer so meno und dramatisches Geschenk! Boah, aber das Einsied war so geil, als sie es schlussgemacht haben! Nein! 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 Nein!